zusammen. Heute bekommt Fiona Feuerwehrauto eine Wartung. Das war ein langer Tag. Entschuldigung. So, was ist jetzt dran, Mechaniker? Ich denke, der gehört dir, Blaui. So, wo waren wir gerade, Mechaniker? Alles fertig? Heiliger Schraubendreher. Das ging ja schnell. Zum Glück hat es aufgehört zu regnen. Jetzt können wir weiter picknicken. Hola! Ich bin neu hier. Kat heiße ich und retten kann ich dich. Ich bin hier, um alle zu beschützen. Hallo, Cat. Ich bin Gecko und das sind die Mechaniker. Wir machen hier ein Picknick. Willst du mitmachen? Habt ihr auch Thunfisch-Sandwiches? Ich glaube ja. Haben wir noch welche, Tilly? Tilly! Oh, ich komme! Oh nein, es ist zu matschig. Tilly rutscht weg. Vamos, Helena! Jemand braucht unsere Hilfe. Es klappt nicht. Warte, Tilly. Mach weiter so, Blaui. Ich komme nicht dran. Gecko, nimm den Regenschirm. Aha. Oh. Das war knapp. Oh, bitteschön, Tilly. Wir sind ein gutes Team, Gecko. Das stimmt. Danke für die Hilfe, Cat. Woher kommt das denn alles? Herr Wiesel, alles okay? Ich habe aus Vicky den schnellsten Eiswagen der Welt gemacht. Aber sie ist losgefahren, bevor ich ein Eis essen konnte. Hey, wir müssen Vicky stoppen, bevor sie noch mehr Schaden anrichtet.
sie. Bereit, Blaui? Blaui, schnell, drück den Ausschalter. Oh, puh. Gut gemacht, Blaui. Ich habe immer noch kein Eis bekommen. Oh, ich hasse Raketen. Kommt, Mechaniker. Wir sehen mal, ob alles okay ist. Wir sehen uns bald wieder. Bis bald. Hallo zusammen. Wir bereiten uns auf Karneval vor. Die Mechaniker werden gerade mit ihren Kostümen fertig. Haha, was für eine tolle Jacke, Oma. Danke, Gecki. Beim Karneval geht es schließlich um die Liebe. Also, wo sind meine Freunde? Ich will ihre Kostüme sehen. Haha, eine tolle Banane. Oh, Blaui, mein Herz. Nicht so schüchtern, Grüni. Du siehst fantastisch aus. Wartet, wo ist Roti? Kommt mit, Leute. Auf die Straße mit uns. Was ist denn los, Roti? Das ist der Entwurf für dein Kostüm? Das ist fantastisch. Ja, wirklich. Es ist okay, nervös zu sein. Aber mach dir keine Sorgen, was andere denken. Beim Karneval geht es darum, sich auszudrücken und stolz darauf zu sein, wer man ist. Und ich werde immer stolz auf dich sein. Oh, ja, hehe. Motoren an. Los, Roti, du schaffst das. Ich bin so stolz auf euch. Weiter geht's mit dem Karneval. Hallo zusammen. Heute machen wir eine Reparaturmesse in der Werkstatt. Und Oma ist mit ihrem berühmten Apfelkuchen hier. Oh. Hallo, Herr Wiesel. Braucht Sly eine Reparatur? Reparatur? Ha! Ich brauche keine Hilfe. Sly macht viel besseres Eis als Vicky. Seht her! Oh, Oh, fantastisch! Oh. Oh, ignoriere ihn, Gecki. Mit Angeberei kommt man nicht weiter. Wir haben was zu tun. Komm, wir wechseln Vickys Reifen. Ja, ihr steckt in der Vergangenheit fest. Reifen? Willkommen in der Zukunft. Kettenfahrwerk. Bin ich nicht ein Genie? Bei meinen Schnurrhaaren, was passiert denn hier? oh je. Das Zubehör dreht durch. Oh, du dumme Maschine.
denn alles selber machen? Hilfe! Komm, Oma, wir halten das Auto auf. Werkzeug aus, wir reparieren was. Währenddessen Reimen macht Spaß. Gut so, Gecki. Kletter rauf. Mit diesem Schlüssel hört's gleich auf. Die Ketten drehen sich die ganze Zeit. Wir nehmen sie ab und helfen Sly. Blaui, bring den Wagenheber her. Den braucht man in solchen Momenten sehr. Was für ein Chaos mit den Ketten. Doch diese Reifen können dich retten. Siehst du? Dieses ganze Bling-Bling oder wie du es nennen willst, bringt nichts, wenn die Grundlagen einfach nicht stimmen. Oh, ja. Oh. Oh. Ah. Ich hatte alles unter Kontrolle. Mein Zubehör ist nur sensibel. Wie gesagt, mit Angeberei kommt man nicht weiter. Das stimmt, Oma. Bis bald. Hallo zusammen. Seht mal, es schneit. Heute wollen wir... Vorsicht, Blaui. Warte, Tilly. Du hast keine Winterreifen dran. Oh. Seht her, Sly ist das beste Schneefahrzeug überhaupt. Wer hat den geworfen? Dieser schreckliche Frosch und seine Mülleimer. Denen zeig ich's. Nehmt das. Wir müssen Tilly da wegholen. Schiebt, Mechaniker. Zitternder Schraubendreher. Jetzt ist Tilly ein riesiger Schneeball. Oh, arme Tilly. Dir ist bestimmt kalt. Du brauchst Winterausrüstung. Kommt, Mechaniker. Werkzeug raus, wir reparieren was. Schraubendreher, Schlüssel. Währenddessen Reimen macht Spaß. Wir bauen Tilly diese neue Heizung ein, dann wird ihr bald nicht mehr kalt sein. Als nächstes braucht Tilly außerdem Winterreifen und die sind echt bequem. Dann bekommt Tilly noch Schneeketten. Damit fährt sie sicher, wollen wir wetten? Das ist der Notfallalarm. Jemand braucht Hilfe. Schnell auf mit dem Werkstatttor. Ein Fahrzeug braucht uns jetzt sofort. Oh nein, Herr Wiesel hat sich im Schnee festgefahren. Sollen wir Sie zurück in die Werkstatt ziehen, Herr Wiesel? Nein, sollt ihr nicht. Sly kommt sehr gut allein im Schnee zurecht. Es läuft mir den Nacken runter. Oh je, das ist nicht so cool, Herr Wiesel. Bis bald. Hallo zusammen, heute ist viel los. Baby Truck und Max Monster Truck brauchen einen Reifenwechsel. Aber wo ist Max? Oh, hallo Max. Los, los, Mechaniker. Gelbi hat sich den Kopf gestoßen. Also seid ihr dran, Blaui und Roti.
Komm mit, Gelbi. Die Reifen habt ihr wohl vertauscht. Schon okay. Wir machen alle mal Fehler. Wir müssen die Reifen nur zurücktauschen. Oh, keine Sorge, Max. Wir haben es gleich geschafft. Oh. Ja. Oh. Baby Truck, wir wissen, dass du Spaß hast. Aber die Reifen gehören Max. Vielleicht sollten wir sie ihm zurückgeben. Oh, gut gemacht, Baby Truck. Es ist wichtig, die Sachen immer zurückzugeben, die man sich ausleiht. Wir sehen uns bald wieder. Bis bald. Hallo zusammen. Wir geben Erics Arm ein Upgrade. So kann er noch schneller Löcher buddeln. Ha! Das nennst du einen Bagger? So ein Müll. Seht her! Slice, neuer Megabohrer. Du hast keine Chance, Frosch. Ich bin der beste Mechaniker der Geschichte. Schaut! Hilfe! Ich kann nicht stoppen! Oh nein! Herr Wiesels Bohrer ist außer Kontrolle. Los, los, Mechaniker! Rot, bist du in Ordnung? Aha! Herr Wiesels Magnet! Natürlich! Eric, ich habe eine Idee. Dein Arm ist stark. Bist du bereit? Nutzen wir den Magneten, um den Tag zu retten. Jetzt, Eric! Ich hasse Dreck. Sie sind in Sicherheit, Herr Wiesel. Aber, oh je, ganz schön viel aufzuräumen. Ich wüsste nicht, warum ich das aufräumen sollte. Ist ja nicht meine Schuld. Alles in Ordnung. Holen wir lieber ein Seilgrün. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss. Bitte schön, Eric. Jetzt ist dein Arm wieder so gut wie neu. Mechaniker, was macht ihr hier? Oh, ich verstehe. Ihr sucht einen Piratenschatz. Ah, Kamerade. Hä? Was war das für ein Geräusch? Hä? Eric hat was gefunden. Vielleicht ist es ein vergrabener Piratenschatz. Ich frage mich, was das ist. Oh, Gelbi. Es ist vielleicht kein Gold, aber das heißt nicht, dass es kein Schatz ist. Oh. Tada! Es ist eine Eisenbahndraisine. Aber, irgendetwas fehlt. Ah, wow. Eric hat die alte Schiene gefunden. Versucht es jetzt, Mechaniker.
Seht ihr? Auch wenn etwas nicht aus Silber und Gold ist, kann es trotzdem ein Schatz sein. Los, los, Mechaniker! Hallo zusammen. Wir gehen heute Abend campen. Hihi, nicht weit von zu Hause. Wir müssen nur das Zelt aufbauen. Hä? Hä? Hihi. Nicht so schlimm, Mechaniker. Es wird schon dunkel. Lasst uns ein Feuer machen und Marshmallows grillen. Beim Feuermachen passt gut auf, haltet Abstand und achtet drauf. Seht mal, Fiona, Feuerwehrauto und Dandy. Dann gibt es wohl einen Notfall. Feuer! Feuer! Keine Panik, Leute! Dandy ist hier und kümmert sich um die Gefahr. Warte, Dandy, stopp! Das ist unser Lagerfeuer. Ups. Tut mir leid, Gecko. Ist okay, Dandy. Wir wollen ein paar Marshmallows grillen. Wollt ihr zwei vielleicht mitmachen? Ja, natürlich. Danke. Juhu. Ups. Tut mir leid, Fiona. Heilige Leiter! Fionas Steuerung ist außer Kontrolle. Bleibt alle ganz ruhig. Dandy macht das. Halt dich fest, Dandy! Keine Sorge, es läuft alles nach Plan. Der Knopf sollte die Leiter stoppen. Bringen wir Fiona in die Werkstatt und reparieren die Steuerung. Werkzeug raus, wir reparieren was. Währenddessen Reimen macht Spaß. Ich glaube, Fionas Steuerung spinnt. Wir sehen uns das mal an. Geschwind. Die Knöpfe kaputt und die Hebel ganz locker. Erneuern wir die und hauen alle vom Hocker. Bei denen habe ich keine Bedenken. So können die zwei wieder Feuer bekämpfen. Gut gemacht, Team. Wir haben es geschafft. Die Reparatur hat viel Spaß gemacht. Das war toll. Danke, Gecko. Nein, danke, Mechaniker. Ich liebe Marshmallows. Wir müssen los. Jemand braucht unsere Hilfe. Ups, das war's nicht. Tut mir leid. Naja. Wir sollten sowieso ins Bett. Bis bald. Willkommen zurück bei Geckos Werkstatt. Wir haben gerade unser Notfallwarnsystem installiert. Hä? Da steckt jemand in Schwierigkeiten. Schnell, schnell, Tilly, Abschleppwagen! Das ist Erik Bagger. Er hat wohl einen Felsen erwischt. Sieh, sein Raupenfahrwerk ist kaputt. Oh, Blaui. Ich weiß, das Gewitter ist gruselig, aber wir brauchen deine Hilfe. Bist du tapfer für uns? Ich komme nicht ran. Ich bin zu groß, da passe ich nicht durch. Hä? Oh nein, wir müssen uns beeilen. Ich glaube, der Damm wird überlaufen. Blaui ist klein genug dafür. Gut gemacht, Blaui. Du bist sehr mutig. Oh nein! Der Damm hält nicht. Schnell, Blaui!
Blaui, du hast dich deinen Ängsten gestellt. Sieh mal, ein Regenbogen. Macht's gut, euer Gecko. Bis bald. Gleich sind wir wieder in der Werkstatt, Mechaniker. Wow. Jemand hat auf der Straße Müll verloren. Da liegt sehr viel. Und Mama Recycling sieht nicht glücklich aus. Komm mit. Wenn wir der Spur folgen, finden wir raus, wer es verliert. Die Spur führt nach links. Es ist Dylan. Dylan kippt Laster. Durch die kaputte Ladeklappe verliert er Müll. Aber seine Musik ist so laut, dass er es nicht bemerkt. Mechaniker, wir müssen Dylans Musik leiser stellen. Lasst uns zur Rettung dies verwenden, anstatt es einfach zu verschwenden. Dylan! Dylan! Deine Ladeklappe ist kaputt. Aber keine Sorge, ich repariere das. Und Mami Recycling und die Mechaniker sortieren den Müll. Fertig. Wie läuft das Recycling? Wir sehen uns bald zu neuen Abenteuern in Geckos Werkstatt. Dylan, mach leiser. Du bist ja schon früh hier, Erik. Mechaniker, Erik ist wegen seiner Reparatur hier. Kommt schon, ihr Schlafmützen. Ihr müsstet doch voller Energie sein, nachdem ihr die ganze Nacht geladen habt. Lasst uns Erik reparieren, damit er weiter kann. Wow! Ich weiß nicht, was heute mit Ihnen los ist. Hä? Wow, du hast recht, Erik. Das Ladegerät war heute Nacht nicht angeschlossen. Kein Wunder, dass Sie so schlapp sind. Kommt her, ihr müden Mechaniker. Zeit, euch aufzuladen. Oh, Schachmatt. Yay! Okay, Mechaniker. Jetzt seid ihr alle aufgeladen. Also packen wir es an. Hihi, fertig, Erik. Wir sehen uns bald wieder hier in Geckos Werkstatt. Okay, Mechaniker. Max will besser springen können. Also müssen wir seinen Motor aufrüsten. Hehehe. Blaui, siehst du mal bitte nach, wer an der Tür ist? Wer ist es, Blaui? Ich hoffe, dir gefällt mein kleines
Geschenk, Gecko. Huhuhu, was ist das? Ein Geschenk? Ich frage mich, von wem es ist. Wow! Ein neuer Wagenheber. Lasst uns den ausprobieren. Dank der Feder, die ich eingebaut habe, findet ihr ihn wahrscheinlich sprunghaft. Mechaniker! Ja. Danke, Mechaniker. Ich glaube, der Wagenheber ist ein bisschen kaputt. Warte mal. Okay, Max. Probier es mal. Hihi, man kann alles für irgendwas gebrauchen. Gute Arbeit zusammen. Hey. Hallo zusammen. Heute ist Erik Bagger hier zur Durchsicht. Wir müssen nachsehen, ob er gesund und munter genug für all das Baggern ist. Wer will ihm helfen? Ich glaube, ich wähle Gelbi. Ich weiß, dass du spielen willst, aber ich glaube, die Arbeit in der Werkstatt macht dir genauso viel Spaß. Sehen wir uns zuerst deinen Motor an, Erik. Lass ihn mal schön aufheulen. Das kannst du doch besser, Erik. Gut gefangen, Gelbi. Jetzt sehen wir uns mal dein Raupenfahrwerk an. Gleich fertig mit der Durchsicht, Erik. Mal sehen, wie gut dein Baggerarm funktioniert. Oh, der braucht einen Tropfen Öl, Gelbi. Gut gemacht, Erik. Du hast die Durchsicht geschafft. Jetzt bist du bereit und kannst weiter baggern. Willst du zu den anderen, Gelbi? Hehe, ich hab doch gesagt, Arbeit kann Spaß machen. Wir sehen uns bald wieder mit mehr Arbeit und Spaß bei Geckos Werkstatt. Gut gemacht, Baby Truck. Wir sind fast fertig mit deiner Fahrprüfung. Du musst nur rückwärts die Rampe hochfahren. Keine Sorge. Langsam und hoch. Sehr gut gemacht. Du hast deine erste Fahrprüfung bestanden. Du nennst das eine Fahrprüfung? Das nenne ich eine Teststrecke. Nicht wahr, Sly? Was genau testet ihr auf diesem Parcours? Wie viel besser wir sind als ihr. Hoho, das ist zu einfach für mich! Sei, du überdimensionierter Toaster, hilf mir! Baby Truck, wir müssen sie retten. Ganz in Ruhe. Du kannst das schaffen. Tolles Manöver, Baby Truck.
Keine Sorge, Herr Wiesel. Ich hole Sie sofort darunter. Genau wie vorhin bei der Prüfung, Babytruck. Ruhig und langsam. Fast geschafft. Gesund und munter, Sly. Nun, sieht aus, als hätte ich diese Prüfung sehr gut bestanden. Babytruck, du bist die Beste. Du hast die Fahrprüfung bestanden. Und das mit Bravour. Du schaffst das, Molly. Hey, ja, geschafft. Keine Sorge, Molly. Wir retten deinen Teddy. Kommt alle mit. Oh, huch. Der Teddy ist auf Fiona. Folgt dem Feuerwehrauto. Fiona, halt an! Was zum... Haha, hau ab, Frosch. Lass mich durch. Wilbur T. Weasel überholt. Haha, nein. Die Ampel ist immer rot. Warte, Fiona. Ich muss auf deinem Dach nachsehen. Verschraubt noch mal. Er ist weg. Ah, na endlich. Sieh an, ein neues Maskottchen für meine Fahrt mit Sly. Wo ist meine Kamera? Ich will ein Foto machen und vielleicht kann ich mit dem Teddy auch meine Scheiben putzen. Oh, wir suchen weiter, Molly. Keine Sorge. Aus dem Himmel hätten wir eine bessere Sicht. Heiliger Schraubendreher. Da ist Mollys Teddy. Oh, damit habe ich nicht gerechnet. Wo ist der hin, Sly? Er kann doch nicht einfach verschwinden. Bis Hey bald. zusammen. Es ist ein heißer, sonniger Tag und wir fahren zum Strand. Abgenutzter Schraubendreher. Die Brücke ist gesperrt. Und Vicky kann keine Eiscreme ausliefern. Ich will ein Eis haben. Keine Sorge, Leute. Wir helfen Vicky, zum Strand zu gelangen. Komm mit uns. So. Mit diesen Anpassungen sollte es Vicky möglich sein, zum Strand zu kommen. Vielleicht brauchen wir noch deine Rakete, Blau. Blau? Blau! Garagentore, öffnet euch geschwind, damit wir schnell am Strande sind. Mit Eiscreme! Oh, wir müssen schneller werden. Jetzt, Blau! Das reicht, Blau! Wir wollen nicht übers Ziel hinausschießen. Muttern und Schrauben! Wir sind schon drüber hinaus! Keine Sorge, Vicky. Ein Gecko hat immer einen Plan B. Oh nein! Was für eine Reise. Also, wer möchte jetzt ein Eis? Aus dem Weg, Blechbüchse! Dieses Eis gehört mir! Ah. Oh. Mein Eis! Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss. Kommt, Mechaniker. Heute kommt Fiona Feuerwehrauto zu uns. Wow!
Ich bin Herr Wiesel, Inhaber von Wiesels Werkstatt. Vollautomatische, schnelle Reparaturen. Hallo, Herr Wiesel. Ich bin Gecko. Oh, da kommt meine erste Kundin. Wir reparieren es ratzfatz, drum sind wir auf dem ersten Platz. Wir sehen uns, Frosch. Ich heiße Gecko. Okay, Floella. Das dauert nicht lang. Ich bin nicht sicher, mit welchem Knopf man die Wartung startet. Oh, ich drücke sie einfach alle, das müsste gehen. Komm bald wieder, Felicity. Das ging echt schnell. Oh yeah. Sie sieht nicht gut aus. Komm rein, Fiona. Das sehen wir uns mal an. Das ist das Problem. Wiesel wollte so schnell fertig werden, dass er dir Seife in den Öltank gekippt hat. Wir haben das Problem behoben. Fionas Öltank wird uns loben. Ich habe doch den richtigen Knopf gedrückt. Igitt! Ups. Wir sehen uns bald wieder in Geckos Werkstatt. Bis bald. Hallo zusammen. Wir haben die Waschanlage gerade mit einer neuen Bürste ausgestattet. Mal sehen, wie gut sie funktioniert. Hurra! Sie funktioniert wirklich gut. Gut gemacht, Mechaniker. Mit diesem neuen Motor bin ich das schnellste Wiesel der Stadt. Oh je, das gefällt mir überhaupt nicht, Mechaniker. Huch, Vorsicht, Mechaniker. Oh, das Öl spritzt überall hin. Hilfe! Macht, dass es aufhört. Heiliger Schraubendreher, Herr Wiesel ist außer Kontrolle geraten. Oh, was für ein riesiger, ekliger Ölfleck. Wir machen den Fleck lieber schnell weg. Aber dieses Öl ist sehr klebrig. Oh, wir brauchen eine größere Bürste. Natürlich, wir nehmen die alte Bürste aus der Waschanlage. Können wir sie bitte an dir montieren, Mami Recycling? Werkzeug raus, wir bauen was. Währenddessen Reimen macht Spaß. Wir haben draußen einen Ölfleck. Mit dieser Bürste ist er gleich weg. Du kannst sie drehen und sofort ist das wieder ein sauberer Ort. Drehst du die Bürste wie im Zauber, wird unser Boden wieder sauber. Seid ihr bereit? Los, los, los! Sehr schön, Mami Recycling. Es funktioniert. Hihi. Gute Arbeit, ihr alle. Jetzt ist es hier wieder schön sauber. Oh, im Gegensatz zu Herrn Wiesel. Hä? Ich glaube, wir haben noch einen Kunden, Mama Recycling. Hihi.
Bis bald. Bobby? Oh nein, deine Windschutzscheibe ist kaputt. Schnell, komm mit rein. Oh, das muss wehtun. Wir müssen sie ersetzen. Mechaniker, bringt ihr bitte eine neue Windschutzscheibe? Und seid vorsichtig, dieses Glas ist sehr zerbrechlich. Seht mal, seht euch meinen neuen Zahn an. Er ist aus Gold und glänzt. Haha, geht mir aus dem Weg, Mülleimer. Gecko, sieh dir mal meinen neuen... Oh, mein Goldzahn. Wo ist der? Der war doch so teuer. Gut gemacht, Mechaniker. Danke, dass ihr die hergebracht habt. Fertig, Bobby. Du kannst los. Mechaniker, bringt ihr die alte Windschutzscheibe bitte weg? Aha, gefunden. Du hast recht, Grüni. Da brennt es. Ich glaube, Fiona Feuerwehrauto ist auf dem Weg. Oh nein! Mama und Babytruck spielen Truckrennen. Sie sind so laut, dass sie Fionas Sirene nicht hören. Fiona, wir sollten dich mit einer lauteren Sirene ausstatten. Los, Mechaniker! Lasst uns Fionas neue Sirene einbauen. Genau. Wir brauchen ein schönes, lautes Tatütata. Fertig. Probier's mal, Fiona. Das ist falsch. Klingt nach einer Haustür. Probieren wir es noch mal. Und das klang wie ein Dinosaurier. Wir brauchen ein Tatütata. Das war richtig. Aber es muss viel lauter sein. Der Warnkegel hat dich lauter gemacht, Gelbi. Vielleicht funktioniert das auch mit der Sirene. Das ist ein lautes Tatütata. Bis bald, Fiona. Danke, dass du bei Geckos Werkstatt warst. Hallo zusammen. Ich mache eine Testfahrt mit Miles Motorrad. Und, der Gasgriff klemmt immer zu. Also es ist schwer, langsam zu fahren. Stopp. Oh, wird Zeit, dass wir das reparieren. Ich sehe mal in der Werkstatt nach Einzelteilen. Kommt mit, ihr Kleinen. Upsi. Ich helfe dir bei der Suche, Oma. Das Funkgerät ist noch kaputt. Ah, keine Sorge. Gecko repariert das. Oh, miau, wow. Sieh mal an. Ich wollte schon immer mal ein Motorrad fahren. Woohoo! Ha, andale! Motocicleta! Hier ist es, Miles. Oh,
brauchst den Schraubendreher. Was ist los, Oma? Bist du sprachlos? Nein, Kat ist auf meinem Motorrad. Ah, der Gasgriff klemmt. Ich kann nicht anhalten. Oh, heiliger Schraubendreher. Halte durch, Cat. Wir müssen uns beeilen. Komm schon, Gecki. Darf ich dich fliegen, Liebes? Hä? Du kannst einen Hubschrauber fliegen? Bin etwas eingerostet, aber einmal Pilotin, immer Pilotin. Cat, alles okay? Gecko, das Motorrad ist außer Kontrolle geraten. Es hält nicht an. Wir müssen es auch noch reparieren. Ich hätte erst fragen sollen. Warte, wer fliegt denn Helena? Keine Zeit für Erklärungen. Ich habe einen Plan. Oma, lass mich runter. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ah, jetzt brauchen wir einen kleinen Kniff und reparieren damit Miles Gasgriff. Oh, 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 oh. Beeil dich, Gecko. Ich mag kein Wasser. Oh, brems jetzt, Cat. Tut mir leid, dass ich das Motorrad ausgeliehen habe. Eigentlich ist Miles Omas Freund. Wow, du bist bestimmt Oma Gecko. Ich bin Catalina Felina, aber meine Freunde nennen mich Kat. Freut mich, dich kennenzulernen. Wenn du Motorradfahrstunden willst, frag einfach. Ich helfe dir gern. Du hast die beste Oma überhaupt. Oh, danke, Liebes. Ich mag sie, Gecki. Bis zum nächsten Mal. Bis bald. Ha, fast fertig, Fiona. Hier ist deine neue Leiter. Hä? Oh. Oh. Yeehaw! Hä? Cat, vorsichtig! Hola, Gecko! Helena und ich üben Loopings zu machen. Guckt euch das an! Woohoo! Jeha! Jetzt einen ganz großen! Oh, vorsichtig, Cat! Oh nein! Aufpassen! Ah, alles okay, Roti? Gecko! Ich kann ohne Helenas Kufe nicht landen! Oh nein! Schnell, Mechaniker! Wir müssen helfen! Bringt mir bitte die Reifen! Ah, noch ein bisschen dichter! Ah. Ich versuch's! Oh. Oh. Halt dich fest! Blaui, nimm die Kufen. Ich habe eine Idee. Jetzt, Blaui. Das ist noch mal gut gegangen. Danke für die Hilfe, Gecko. Kein Problem, Cat. Das gehört bei uns dazu. Schnell, auf mit dem Werkstatttor. Ein Fahrzeug braucht uns. Viele brauchen uns sofort. Heiliger Schraubendreher, Mechaniker. Unsere Freunde haben alle platte Reifen. Oh je. Ich glaube, die Fahrzeuge haben keine Lust mehr zu warten. Oh, verschraubt noch mal. Ich musste noch nie so viele Reifen so schnell wechseln. Apropos schnelle Reifen, das klingt wie... Oma! Da ist mein kleiner Gecki.
Und er hat gerade so viel zu tun. Woher weißt du das? Der liebe kleine Blaue hier hat's mir gesagt. Es ist okay, auch mal andere um Hilfe zu bitten. Danke euch beiden. Ich helfe gern. Genau wie du mir und allen anderen auch immer hilfst. Auf geht's, Kinder. Lasst uns loslegen. Los, los, Oma. Ja, Mechaniker, ich habe eine Idee. Du hast viel geübt, oder, Gecki? Ich habe von der Besten gelernt. Komm bald wieder, Liebes. Danke, Oma. Das war eine reife Leistung von dir. Ha! Und der Witz hätte noch etwas reifen können. So, wer hat Hunger? Du solltest dich ausruhen, Oma. Aber ich hab dein Lieblingsessen mit. Omas Apfelkuchen. Oh, hihi. Hallo zusammen. Baby Truck ist hier, um mit den Mechanikern zu spielen. Jaho, hihi. Ich komme auch gleich spielen. Ich wechsle nur noch schnell Fiona Feuerwehrautos Reifen. Jemand braucht unsere Hilfe. Oh nein, da ist ein Feuer und Fiona kann nicht helfen. Ihre neuen Reifen sind noch nicht da. Was sollen wir tun? Aha, das ist es. Die Waschanlage. Baby Truck, wie würdest du es finden, wenn du heute Feuerwehrauto sein könntest? Los, los, Baby Feuerwehrauto. Alles gut, Trevor. Hab keine Angst mehr. Hier kommt Geckos Feuerwehr. Oh nein! Wir haben ein Leck. Übernimm du, Roti. Alles gut, Roti. Kein Problem, Trevor. Und gut gemacht, Baby Truck. Du machst dich echt gut als Feuerwehrauto. Bis bald zusammen.